Manchmal macht die Heizung Geräusche. Das kann ganz unterschiedliche Ursachen haben. Welche das sein können und wie sie behoben werden, erkläre ich in folgendem Video. Wir beschäftigen uns dabei mit 4 Geräuschtypen. Das erste Geräusch ist ein Knacken, wie etwa dieses hier. Es handelt sich dabei um ein typisches Geräusch, welches beim Ausdehnen von Heizungsrohren aus Metall entstehen kann. Die Rohre dehnen sich bei Erwärmung aus und ziehen sich anschließend wieder zusammen. Dadurch kommt es zu dem Knackgeräusch. Häufig treten diese Geräusche nach einem Kesseltausch auf, wenn der neue Kessel mit anderen Temperaturen arbeitet als der alte. Auf jeden Fall sollten Sie einen Heizungsbauer kontaktieren, um das Problem zu beheben. Ein weiterer Geräuschtyp sind Pfeif- oder Fließgeräusche, die sich in etwa so anhören. Häufig treten sie in der Nähe von Thermostatventilen an ihren Heizkörpern auf. Die Geräusche entstehen häufig aus dem Zusammenspiel von Umwälzpumpe und Thermostatventil. Alternativ könnte es auch sein, dass das Thermostatventil defekt ist. In beiden Fällen sollten Sie Ihren Heizungsbauer zur Hilfe holen. Macht Ihr Heizgerät plötzlich ganz laute und störende Geräusche, wie etwa diese hier? Sollten Sie dringend einen Heizungsbauer kontaktieren, denn das deutet sehr stark auf einen Defekt im Gerät hin. Das vierte Geräusch wird häufig als ein Gluckern oder Plätschern beschrieben und taucht in der Regel am Heizkörper auf. Es hört sich so an, als würde das Wasser in den Heizkörper plätschern. Ursache ist dabei häufig Luft im System oder ein zu niedriger Wasserdruck. Abhilfe können Sie ganz einfach schaffen, indem Sie zunächst den Systemdruck prüfen und dann den betroffenen Heizkörper entlüften. Wie das Entlüften genau funktioniert, finden Sie in einem weiteren Video und auf fissmann.de. Bitte beachten Sie, dass Heizungsanlagen sehr empfindlich auf unterschiedliches Wasser reagieren können. Wir empfehlen deshalb, zum Befüllen enthärtetes Wasser zu verwenden. Wenn Sie sich nicht ganz sicher sind, fragen Sie am besten Ihren Heizungsbauer. Wenn Sie Ihr System häufig nachfüllen müssen oder den Heizkörper entlüften, dann sollten Sie auch Ihren Heizungsbauer kontaktieren und ihm das Problem erläutern. Wir haben heute die häufigsten Ursachen für Geräusche in der Heizungsanlage besprochen. Neben diesen kann es natürlich noch weitere Ursachen geben. Wichtig ist, dass Sie bei Unklarheiten oder Fragen immer einen Experten hinzuziehen. Dabei ist es immer hilfreich, wenn Sie ihm bereits im Vorfeld genauere Informationen über die Geräusche geben können. Wo hören Sie sie? Wie in etwa hören sie sich an? Und wann genau hören Sie die Geräusche? So helfen Sie Ihrem Heizungsbauer, seinen Einsatz so effizient wie möglich zu gestalten und vermeiden eine lange Fehlersuche. Weitere Infos oder den passenden Heizungsbauer in Ihrer Nähe finden Sie auf fissmann.de.